oh man das ist einfach zu verrückt was zum ich soll ein fahrzeug shiften sorry ich muss immer die einstellung durchgehen shiften modus mauszeiger vorwärts wie nach mauszeiger rechts impuls alt l auto tauscht span x ok jetzt weiß ich bescheid fühlt sich an als wäre ich unter wasser und könnte atmen ach was soll's einfach mitschwimmen john ganz gut groß ist es ist einfach Vom Seil zu fallen. In den Himmel. Einmal ein Stunt hingelegt. Oh, eine durchgehende Hupe. Wow. Das gibt es hier nur bei San Francisco. Also, Parallel Lines wisst ihr ja. Da geht die Hupe nur so. Düt, düt, düt. Okay. Einfach ein anderes Auto nehmen. Ich muss es schaffen. Ich kann doch nicht ewig so herumschweben. Alles klar. Alles okay. Vielleicht sollte ich das mit einem Beifahrer probieren. Mit jemandem reden. Gut. Langsam begreife ich das hier. Auf die Art habe ich noch nie ein Taxi angehalten. Boom. Ja. Bitte leiser, Freundchen. Fahren Sie einfach Taxi. Hm? Äh, ach ja, richtig. Hi. Ich bin der Fahrer. Hören Sie mit dem Geplapper auf und fahren Sie. Für Sie bin ich immer noch der Typ, der ich immer war. Also, der er immer war. Oder so. Na egal. Oh Mann, also das ist schon er, mein Stil. Hilft die Menschen von San Francisco. Was zum... Das ist ein Auto, das sagt, ich bin angekommen. Und zwar viel schneller als du. Aber es hat so viel Leistung. Wann würde ich jemals so schnell fahren? Guter Mann, die Frage lautet nicht, wann fahre ich mal so schnell, sondern... Hey, Ladies, wer will mitfahren? Ha, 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 ha. Oh, ja, das ist wirklich mein Auto. Viel zu viel Power für ein Greenhorn, oder? Damit könnte ich wirklich Ärger bekommen. Ja, Sir, das könnten Sie sichern. Ich trete dann einfach mal drauf. Äh, nur zu, nur zu. Darf ich jetzt annehmen, dass Sie eine Anzahlung auf das Auto machen? Überleg's mir noch. Ich bin noch nicht überzeugt. Was ist mit der Kurvenlage? Das Auto fährt wie auf Schienen. Wie auf Schienen, hm? Da kenn ich doch ein gutes Platz hier. Das Auto fährt wie auf Schienen. Das war's. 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 Das war's.